Dämonenpilz. Den brauch ich nik. Is ungesund. Eine Schlange. Weg damit. Ja, was is das? Keine Schätze. Scheiße. Der Weg war umsonst. Shakyor, der Löwe. Der soll's einmal mit Löwenbräu probieren. Was is das da? Ein Messer. Besen. Schnitzblock. Ja, so einmal. Ein Hammer. Eine Rune haben wir nicht zufälligerweise, oder? Wär mir persönlich lieber. Ja, pass auf, um den Namen rauszufinden, muss ich wohl oder übel Lurker, Jung. Und eigentlich wollt ich ja nach Ben Sala. Jetzt bin ich wieder in Lago. Das war's ey. Keine Rune, ja gut. Jetzt machen wir mal auf den Weg nach Ben Sala. Ich schau mich noch. Und sollt in Ben Sala nicht weiterkommen, werd ich mal schauen, dass ich irgendwelche Lurker find. Da treib ich schon noch welche auf. Wobei, nach Ben Sala kommt noch eine Stadt, gell? Bakaresh. Die Männer haben sogar eine Küste. Siehst das? Dort irgendwo. Okay, Buam. Auf nach Ben Sala. Kaktusblüte, ja gut. Nehmen wir mit. Ja, was is denn das da? Ein Oger. Was tut denn der da rasten? Hat er mal scheißen müssen, ha? Ist denn dieser Oger nett oder sucht er Ärger? Hallo, Oger. Ach so. Der lauert unschuldige Abenteurer auf. Die Sau, die. Au, so mal. Der unfreundlich. Bei diesen Ogern lässt die Höflichkeit zu wünschen übrig, gell? Ah, da is er. Pass mal auf, Kumpel. In den Ranzen. Alter, geh da. Ach so. Ich möcht abknallen lassen, siehst das? Ja gut. Dann knallen wir ihn ab. Mir is ja das wurscht. Siehst das? Eiskalt erwischt. Ja, sag mal, was hat der da gemacht? Da eine Höhle, ha? Ogerblatt. Sonst nix. Und das da vorne, das ist eine Königsdistel, ha? Jawohl. Langsam kenn ich mich aus. Oh, es ruckelt. Oh. Warte mal. Vielleicht mal den da. Wobei, ich bin ein erfahrener Sandcrawler-Jäger, gell? Weit drüber. Aber der mit in die Schnauze. Oh, der erste. Hey. Suchst du Ärger, ha? Her damit. Bin der Fechtmeister. Krieg das. Und ein Level-up. Sehr gut. Jetzt kumm, zier di nik. Weg das, weg damit. Jetzt hab ich 10 Lernpunkte. Stufe 43. Ah, da is noch einer. Pass auf, in den Arsch. Weg das. Und? War der Erste. Ja, mir fechten, sag das. Der Fechtmeister. So, was hammer denn da? Frisches Wasser. Ach so, wart einmal. Da is Ben Sala. Und das da hinten dürft dann Bakaresh sei, ja? Wenn ich mich nicht täusch. Was is denn da hinten? Nix mehr, ha? Oh. Es ruckelt da wie Sau. Sonnenkraut. Eine Heilwurzel. So ganz einsam. Ja, pass mal auf. Ja, was is denn das da? Zombies. Was tun denn die da? Ja, das die geheimnisvollen Wüstenzombies, ha? Oh je. Und wegen den Zombies ruckelt's. Alter. Meine Framerate is bei 15. War der Erste. In den Schädel. Ja, die kennen keine Furcht. Die Herrschaften. War der dritte. Zwei Stück noch. Vorbei, schön. Keine Herausforderung. Du, reit einfach zusammen, gell? Wollt ihr frech werden? Der wird mal umfallen. Eine Mumie, was is das? Leg di, du Pharao. Und? Ja, nix dabei. War eine billige Mumie. Was haben eigentlich diese Zombies da gemacht, hä? War das ein Wanderausflug für Untote? Schau hin. Das hat da rumgelaufen. Ja, sag mal. Noch mehrer. Da vorne is Bakaresh. Ich wollt ja nach Ben Salah. Das is da vorne. Geh da viere. Oh. Hat er das gesehen? Wobei. Vielleicht geh ich erstmal nach Bakaresh. Genau vor der Nosen. Ja, sag mal. Ich bin eigentlich grad auf der Durchreise. Aber Zombies suchen nimmer Ärger, gell? Dieses faulige Lumpengesindel. War der erste. Ja, sag mal, kann ich den nicht umfechten, ha? Warte mal. Säbel her. Und Zombie weg. Au. Ja, sag mal. Schau diesen Wahnsinnigen an. Das wollt mich ja noch fertig machen. Meine Heiltränke. Auf der 5. Ja, da ist noch einer. Seht das? Der genießt die Aussicht. Aber nimmer lang. Kennt er sich aus. Okay, Bua. Geh her da. Ein Hieb, da liegt er. Au. Meine Rippen. Du Wildsau. Ja, sag mal. Lebt da einer in Bakaresh? Ich glaub, das schaut nicht so gut aus. Schau dir das an. Da liegt ebenfalls ein Toter. Alter. Ja, so, seht das. Jetzt hätt ich gemeint, das ist eine Geisterstadt. Scheinbar nicht. Jetzt stellt sich mir natürlich gleich die Frage, wo ist die Rune versteckt? Habt ihr so eine? Münzen. Tu ich später plündern. Wer ist das? Enzo. Der Schmied. Was willst du? Bist du gekommen, um hier zu plündern? Da kommst du zu spät. Was ist los? Seit die Untoten da sind, treiben sich Plünderer in der Gegend herum. Also, was willst du? Ich bin hier, um gegen die Untoten zu kämpfen. Wenn das wahr ist, bist du ein mutiger Mann. Wenn du eine Waffe brauchst, lass es mich wissen. Und sprich mit Daro. Wenn einer den Überblick hat, dann er. Kann ich dir helfen? Dieses kleine Problem mit den Untoten hat unsere Arbeit zum Erliegen gebracht. Die meisten Schmiede sind tot und ich brauche mehr Stahl. Stahl also. Ja, die Lieferungen aus den Stollen. Du willst helfen? Dann bring mir sechs Kisten Stahl. Ja, bist du des Wahnsinns? Sechs Kisten Stahl. Wer soll denn das tragen? Zeig mir deine Ware. Ja, hat denn der eine Waffe, ha? Der hat doch gar nicht schön. Dieser Lügner. Dafür kriegt er die erbeuteten Waffen. Bastardschwert. Beliar wartet auf dich. Was möchte er? Zeig das. Das ganze Klump aus. Jetzt hab ich über 42.000 Goldstücke. Passt schon mal. Also mal. Was treiben denn diese Orks? Sieh, rauf und schön. Jetzt mal weg da. Das Amateure. Jetzt zeig ich das. Den hast du fertig gemacht. Oaner weg grad und es ruckelt. Die verdammten Zombies. Au, haut er mir ei. Bin noch ener. Der Redneck-Zombie. Alter, ich bin fast tot. Eine knappe Angelegenheit, ha? Ja, sag mal, diese Orks. Die kriegen diese Zombies net klar, schee. Wo kommen die her? Eine Zombie-Apokalypse in Myrtana. Ja, mal weg da. Okay. Kumpel, reiß dich zusammen. Kommt noch einer. Ah, so eine Mumie. Und, oh Gott. Meine Performance. Ja, in den Staub mit ihm. Hey, ein Boxer. Ja, wie sind das noch? Wer schafft es die, ha? Wahrscheinlich net. Mal zugelangen. Futter für die Würmer. Auf jeden Fall haben wir mal die Zombies weggehaut, gell? Erst einmal.